Alljährlich im November bietet Lucerne Festival Forward der Gegenwartsmusik eine Bühne und gibt den Musikerinnen und Musikern der jungen Generation eine Stimme. Auch die Festivalausgabe 2022 wurde von Lucerne Festival gemeinsam mit den Contemporary Leaders kuratiert, einer Gruppe aus dem Netzwerk der Lucerne Festival Academy. So sind 5 sehr unterschiedliche Programme entstanden, die an verschiedenen Orten in der Stadt Luzern das Publikum auf Entdeckungsreisen in die Welt der neuen Musik eingeladen haben. Zur Festivaleröffnung waren wir im Planetarium des Verkehrshaus der Schweiz zu Gast. Improvisationen sowie Anna Thorwaldsdottirs Streichquartett Enigma mit 360-Grad-Videoprojektion vereinten sich hier zu einem einmaligen Trip ins Universum. Am Samstag nahm uns Patricia Kubaczynskaja, das Lucerne Festival Contemporary Orchestra und Dirigent Tito Munoz im KKL Luzern mit auf die Suche nach Giorgi Ligetis verlorener Melodie. Anschließend wechselten wir ins Neubad, wo sich die Contemporary Leaders einen musikalischen Parcours durch das ehemalige Schwimmbad erdacht hatten. Zwei Kinderkonzerte führten unser jüngstes Publikum auf eine Entdeckungsreise durch die neue Musik. Und im großen Abschlusskonzert im KKL-Konzertsaal verbanden wir schließlich Unsuk Chins Guganon mit Werken und Uraufführungen von 6 weiteren Komponistinnen und Komponisten und schufen eine besondere Straßentheateratmosphäre im Konzertsaal. Zum Schluss setzten wir mit der kollektiven Intervention ein sauberes Ende, einen im wahrsten Sinne des Wortes glänzenden Schlusspunkt. Gemeinsam mit Fachleuten der Putzfirma Webigo, die für die Reinigung des KKL verantwortlich sind, und rund 30 freiwilligen Mitmacherinnen rückten wir eine Tätigkeit ins Zentrum, die normalerweise im Verborgenen stattfindet: das Putzen des Konzertsaals. Ich erhoffe mir, dass das Publikum eine faszinierende und abwechslungsreiche Reise erlebte in diesen 3 Tagen rund um verschiedene Werke, um verschiedene Medien, die zum Einsatz kamen und vor allem auch verschiedenen Räumen, die wir bespielt haben.